Ich sehe nur die Vergangenheit. Lasst uns gemeinsam beten. Mein Bruder, offenbare dich Gott. Bitte um ein Wunder und lass die Nähe zu deinem Nächsten und dir selbst zu, um dich in Ebenbürtigkeit mit deinem Bruder zu erfahren als Zeichen der Liebe zwischen Ebenbürtigen. Wir lernen und heilen nur gemeinsam. Wir brauchen einander für die Erfahrung. Mögen wir uns aufrichten, aufstehen, aufblicken, hin zur Auferstehung, die Hände in Dankbarkeit öffnen, um das Licht der Liebe und des Friedens durch den Heiligen Geist in uns zu erfahren. Bruder, du bist mein Erlöser. Du bist genauso gebender und empfangender wie ich selbst. In Gott sind wir alle gleich, gleichermaßen geliebt, geheiligt und gesegnet. Ich sehe nur die Vergangenheit. Ich sehe nur die Vergangenheit.